Es scheint paradox zu sein. Freie Fahrt gibt es nur da, wo es Signale gibt. Mit welchen Modellen die Modellbahner der kleinsten Nenngröße der DDR freie Fahrt gaben, erfährst du in diesem Video. Liebe Modellbahnfreunde aus Ost und West, was ihr hier seht, sind bereits eingebaute Flügelsignale auf meiner N-Ostalgieanlage. Die Verkabelung ist bereits gemacht, nur mein Steuerpult ist noch nicht ganz fertig, deshalb der Handbetrieb über den roten Knubbel. Den Zügen freie Fahrt zu geben, heißt wie in der Realität zu garantieren, dass ich sie auch wieder anhalten kann. Ohne Signale mit Zugbeeinflussung würden auf unseren Anlagen das Chaos regieren und Unfälle sich häufen. Für den DDR-Modellbahner Spur N standen prinzipiell 4 Signalarten zur Verfügung. Weit verbreitet waren die Flügelsignale mit integrierter elektromagnetischer Spule, hergestellt von Rarasch KG, später Sieber Modelle in Halle. Eine zweite Option waren Lichtsignale, beispielsweise dieses hier von Sachsenmeister Ende der 1960er Jahre, die ein separates Schaltrelais benötigten. Eine dritte Option waren diese filigranen Signale von Elektromechanik Kesseldorf bei Dresden, die meines Erachtens nach zu den besten Modellen aus der DDR gehören. Und selbstverständlich war auch der Selbstbau eine Möglichkeit. Vorlagen gab es beispielsweise in der Zeitschrift der Modelleisenbahner. Zum Auftakt meiner Reihe über die Signalarten für Spur N möchte ich euch die Sieber-Signale vorstellen. Bis in die frühen 1970er Jahre stellte die Rarasch KG Halle Modellbahnzubehör her, neben Signalen auch elektromechanische Bahnübergänge. Das Unternehmen wurde sodann in das VEB Modellspielwaren Halle überführt, welche die Produktion unter der Marke Sieber fortführte. Präzision und Modelltreue war der Leitspruch und Anspruch des Unternehmens. Im Folgenden möchte ich euch zeigen, was man bekam, wenn man eine solche Schachtel kaufte. Wenn wir sie öffnen, kommt uns zunächst die Gebrauchsanweisung entgegen, wie wir sehen. Die tun wir zur Seite. Sehr materialökonomisch verstaut findet sich darunter das eigentliche Signalmodell. Es hat eine Länge, gemessen am Fuß, von ca. 11 cm und eine Höhe von ca. 8,5 cm. Die elektromagnetische Spule ist in dem unteren hellgrauen Plastikgehäuse untergebracht. Davon abgehend mehrfarbige Anschlusskabel, die sind fest installiert. Auf der Unterseite sind mittig 4 Lötfahnen bzw. Anschlusslaschen zu erkennen. Diese können für die Rückmeldung per Lämpchen auf einem Gleisplanstellpult verwendet werden. Das Signalmodell lässt sich, wie bereits gesagt, auch problemlos händisch bedienen. Hierzu wird der rote Schalter bewegt. Alles bewegt sich ohne große Mühe, ein gut verarbeitetes Modell. Am Fuß des Signalmastes sind auf jeder Seite Metalllaschen mit Löchern zu sehen. Diese Laschen nehmen einen Metalldraht auf, mit dessen Hilfe der Signalflügel bewegt wird. Oft kommt es vor, dass ein Signal zwischen 2 Gleisen nahe einer Weiche aufgestellt werden soll. Die typische Bahnhofsanordnung. Um das Modell so platzsparend und realistisch wie möglich platzieren zu können, lässt sich der Signalmast um 180 Grad drehen. Hierzu wird der Metalldraht unten aus einer Lasche ausgehakt, der Mast sodann gedreht und der Metalldraht auf der anderen Seite wieder in die entsprechende Metalllasche eingesetzt. Das Signal lässt sich nun wieder problemlos bedienen. Der eigentliche Mast des Signals ist realistisch gestaltet, auch wenn die Höhe des Modells in einigen Fällen als zu groß bemessen wahrgenommen werden kann. Davon abgehend mehrfarbige Anschlusskabel, die sind fest installiert
Wofür wir sie verwenden können, erkläre ich später. Passend zum heutigen Thema Signale empfehle ich das Lied Feuer in der Nacht der Band Magdeburg, vormals Klosterbrüder. Verfasst wurde es im Jahr 1978. Im Pico-Gleisplanheft für die Spur N findet sich die hier gezeigte Skizze. Sie zeigt, wie das SIPA-Signal an einen FZ1-Trafo von Pico angeschlossen wird. Verwendung findet sowohl der 12 Volt Gleichstromausgang für den Fahrstrom als auch der 16 Volt Wechselstromausgang für das Zubehör. Ich habe mich an der gezeigten Skizze orientiert und mein SIPA-Signal mit Zugbeeinflussung in einen Testkreis integriert. Rechts am Trafo der Ausgang für den Fahrstrom, schwarzes und weißes Kabel. Links am Trafo der Ausgang für das Zubehör. Die grünen Anschlusskabel sind für die Stellung Fahrt bzw. Halt. Das gelbe Kabel ist der Rückleiter bzw. Nullleiter. Das braune Kabel leitet je nach Signalstellung Strom oder kein Strom an das abisolierte Gleis. Der Haltebereich für das Signal wird durch zwei halbseitige Trennschienen begrenzt. Hier noch einmal der Haltebereich. Links vorne sieht man eine Trennstelle, rechts der Anschluss für den Haltebereich. Und hier zur Ansicht das halbseitige Trenngleis. Ein Schnitt im Hutprofil, das ist der ganze Trick. Das Schaltpult ist ein BTTB-Fabrikat, wie es in den 1970er und 80er Jahren vertrieben wurde. Und hier nun das Ganze in Aktion. Mit einem Druck auf einen Taster auf dem Schaltpult gebe ich einen Impuls, das Signal schaltet um und fahrt frei. Ein Klick auf den anderen Schalter und der Zug hält an. Klick und er fährt. So einfach ist das Ganze. Aus einer anderen Perspektive, fahrt frei und Halt. Durch gefühlvolles Bedienen des Schaltpultes kann ich sogar erreichen oder beeinflussen, wo genau der Zug zum Halten kommt, innerhalb des Haltebereichs. Anschließend möchte ich euch noch zeigen, wie es mit der Rückmeldung des Signals funktioniert. Hier eine Skizze aus dem Pico-Gleisplanheft für H0. Der Finger zeigt es, rot und grün als Rückmelder. Wie das Ganze in meinem Modell aussieht, zeige ich euch jetzt. Ich habe das Lichtsignal von Sachsenmeister hier eingebaut, rot und grün, weil ich keine anderen Leuchten jetzt zur Verfügung hatte. Es funktioniert aber auch damit. Unten in die Laschen eingesteckt, an den Nullleiter angeschlossen und Halt, dann leuchtet es rot und wenn ich auf Fahren drücke, leuchtet es hellgrün. Das Ganze ist natürlich jetzt nur hier durch Impulsstrom und blinkt dadurch nur auf. Wie ich das Ganze dauerhaft machen könnte, das habe ich noch nicht rausgefunden. Da wäre ich um eure Hilfe vielleicht in den Kommentaren dankbar. Hier seht ihr noch einmal den Einbau. Die Signale waren so vorgesehen, dass man das Ganze möglichst realistisch einbaut, indem man die Antriebe versenkt platziert. Hier mit den Kabeln, die habe ich extra recht locker eingebaut, falls ich etwas um- oder einbauen muss, dass ich etwas ziehen kann und damit das Ganze nicht zu straff sitzt. An dieser Stelle bedanke ich mich recht herzlich, dass ihr zugeschaut habt. Ich hoffe, ihr hattet Freude. Ich würde mich auf Kommentare freuen und wir sehen uns dann in einem der kommenden Videos. Bis dahin, Glück auf und fahrt frei!